Hallo ihr Lieben und damit herzlich willkommen zurück hier bei uns an der Mühle. Das heutige Video habe ich Steampunk genannt und es soll hier um unsere schöne alte gründerzeitliche Uhrenkiste gehen. Steampunk ist ja so eine, ja, sagen wir mal so ein Teilbereich der Science Fiction, die altes, gründerzeitliches, so um 1880 mit neuer, moderner Technik kombiniert. Das ist ganz witzig und ich finde hier unser Projekt passt da unheimlich gut rein, denn ich möchte gerne ein Touchpanel bei uns in der Wohnung, jetzt hier in dem Mühlraum anbauen. Ich hatte euch das Projekt ja schon mal so im Groben vorgestellt und zwar soll das hier in so einem alten Uhrenkasten sein neues Zuhause finden. Ja, und das kleine Projekt soll es heute in dem Video gehen. Als Touchpanel nehmen wir dafür ein Simatic Touchpanel vom Typ TP277 6 Zoll. Naja, ist natürlich hier schön Siemens hässlich Farben. Von daher braucht das natürlich erstmal ein neues Gleit. Das ging ja schnell. Schön. Ich habe es jetzt einfach mal bronzefarben lackiert. Das heißt, ich habe das hier schön abgeklebt und einfach mit so einem Bronzespray den ersten leicht nostalgischen Look hier auf das Touchpanel gezeichnet. Jetzt müssen wir uns natürlich noch einen Einbaurahmen bauen, dass das ganze Ding auch in die Uhr passt. Als Trägermaterial würde ich hier so ein Balsaholz, so ein Sperrholzplatte nehmen, das Birkenholz. Da muss natürlich jetzt noch, das muss dementsprechend zugeschnitten werden und dann muss eben noch eine Öffnung für den Einbau von dem Touchpanel vorgesehen werden. Aber das ging ja auch relativ einfach. So, jetzt aber Schluss mit der Zauberei. Jetzt bauen wir das Touchpanel hier ein und dann nehme ich euch mit, wenn wir das drüben in der Wohnung aufhängen. Und dann müssen wir natürlich noch ein bisschen Software drauf schießen, ein paar Stecker dran bauen und das Ganze in Betrieb nehmen und dann schauen, ob es funktioniert. Zum Einbau eines Touchpanels in eine Trägerplatte gibt es natürlich ein dementsprechendes Befestigungsset. Kann man dann hier einfach einhaken an der Seite. So, das war's schon. Das Touchpanel ist fest mit der Trägerplatte verbunden. Jetzt muss das Ganze nur noch in den Uhrenkasten rein. Bevor ich das Touchpanel einbauen kann, muss natürlich noch ein Loch in den Uhrenkasten rein, sodass ich von hinten auch mit den Leitungen durch den Uhrenkasten ins Innere oder von außen durch die Wand in den Uhrenkasten reinkomme. Und jetzt können wir das Touchpanel einbauen. So, ich habe das Ganze ein bisschen so zugeschnitten, dass das hier drin klemmt. Das heißt, ich würde jetzt erstmal davon absehen, das jetzt hier weiter noch drin zu befestigen. Das setzt sich hier rein. So, ja, ich weiß nicht, wahrscheinlich wie die alte Uhr sich auch mal hier reingesetzt hat. Dann kann ich die Kiste zumachen und verschließen. Dann habe ich hier drin meine Anzeige. Da es ein Touchpanel ist, kann ich es natürlich auch wieder aufmachen und dann bedienen. Aber ja, dafür brauchen wir jetzt erstmal Strom, Anschlüsse, Applikation. Vorher ist es einfach nur ein Touchpanel in einem alten Kasten, aber wir müssen dem ganzen Teil natürlich jetzt noch Leben einhauchen. So, jetzt müssen wir natürlich noch zum Einsatzort kommen. Darum ging es ja jetzt schon in vielen Videos der letzten Zeit, und zwar hier um unseren historischen Mühlraum. Deswegen wird sich das Video jetzt auch in die Reihe einreihen, wobei es nicht mehr gar so viele geben wird, weil ich natürlich jetzt, Hermann Zottel war da haben wir noch mal ein paar Entwürfe für die Treppe hier vorne im Treppenhaus besprochen und ich habe jetzt etwa 3 Monate Zeit, den kompletten Flur zu sanieren, bevor die neue Treppe kommt. Ja, und das ist natürlich dementsprechend aufwendig, deswegen muss ich sehen, dass ich jetzt hier mit dem Projekt erstmal so weit in die Reihe komme. Den Bestimmungsort, den habe ich natürlich schon vor der Sanierung mir überlegt, tatsächlich auch mit meiner Frau abgestimmt, wo wir das ganze Ding hinmachen wollen. Denn das ist natürlich grundsätzlich erstmal ziemlich wichtig, da man dafür die ganzen Strippen etc. vorsehen muss. Und wenn das jetzt ein relativ simples Projekt erscheint, ist es doch gar nicht so simpel, weil dafür natürlich erstmal die Infrastruktur geschaffen werden muss.
Generell ist es so, dass das nur funktionieren kann, weil ich hier mein gesamtes Haus über eine Siemens S7 Industriesteuerung steuere und ja, das war damals der Entschluss, das zu tun, da ich ja hier die Wasserkraftanlage betreibe und da muss man sich natürlich die Frage stellen, wie will ich das Ganze steuern? Früher, der Müller, der hat ja alles mit der Hand gemacht, der hat die Schieber alle mit der Hand gefahren. Das kommt für mich nicht in Frage, wie ihr wahrscheinlich auch, bin ich ziemlich gut beruflich eingespannt und da kann ich natürlich nicht ständig hinlaufen und die Schieber auf und zu machen. Das muss hier die Steuerung regeln und in dem Fall kann ich natürlich hier auch weitere Komponenten nutzen, die eben zu so einer Steuerung dazugehören. Ihr seht, wir haben hier einmal ein Netzwerkkabel, das muss an das Touchpanel dran, dann habe ich hier die Spannungsversorgung, 24 Volt und hier habe ich noch ein Profibus-Kabel gezogen. Das könnte man natürlich hier auch über das Ethernet-Netzwerk machen, aber diese Steuerung, die ich habe, die erlaubt, glaube ich, nur 3 Ethernet-Teilnehmer. Von daher, oder zumindest als Touchpanel-Eingabe, HMIs, 3 Stück oder 4 ist es limitiert. Und da versuche ich natürlich alles soweit über Profibus zu machen, zumal ich den Profibus tatsächlich auch als die Verfügbarkeit vom Profibus ist einfach höher als die von dem Ethernet, TCP/IP. Gibt natürlich auch andere Möglichkeiten, sowas zu machen, gerade mit modernerer Steuerung, aber das muss ich natürlich auch immer so ein bisschen gegen die Kosten abwägen. Das heißt also auch immer, wenn man mit Steuerung arbeitet etc., dann ist es ja so, dass man auch da ganz schnell in ein hochpreisiges Kostensegment kommt und das kann ich halt kompensieren, indem ich einfach ältere Komponenten nehme. Ja, hier habe ich jetzt eine S7-300 Steuerung verwendet und da kriegt man schon viele Sachen bei eBay etc. Ich habe hier eine Wandheizung drin, aber auch das habe ich natürlich vorher geplant. Deswegen geht meine Wandheizungsschleife da oben rum und ich kann hier jetzt einen Nagel reinhauen, ohne Angst haben zu müssen, dass ich gleich meine Wandheizung zertrümmere. Ich habe jetzt hier 3 Leitungen, was ich eben schon mal gesagt habe. Ich habe hier ein Ethernet-Kabel. Über das Ethernet-Kabel TCP/IP mache ich die Kommunikation zwischen Touchpanel und PC. Das ist einfach, um schneller die Applikationen aufspielen zu können. Das könnte ich hier auch über Profibus machen, das ist aber ziemlich lahm. Deswegen die Kommunikation zwischen Touchpanel und PC zum Update der Applikationen oder auch zur Softwarepflege, Revision, mache ich hier über TCP/IP. Dann habe ich hier einen Profibus. Den Profibus, damit mache ich die Kommunikation zwischen Steuerung und Touchpanel, einfach um Ressourcen zu sparen. Denn die Ethernet-basierten Zugriffe, die möchte ich natürlich dementsprechend auch für andere, vielleicht wichtigere Applikationen vorbehalten. Und ich kann ja hier über so ein Profibus-Kabel gehen. Das ist ja für mich soweit okay und läuft außerdem sehr, sehr stabil. Dann habe ich hier noch die 24 Volt Spannungsversorgung, die dient einfach, um das Touchpanel mit Strom zu versorgen. Wie man hier sieht, da fließt nicht wirklich viel Strom drüber, das heißt, die haben ganz wenig Leistung, ähnlich wie ein elektrischer Bilderrahmen. Das ist auch der Grund, warum ich mich entschieden habe, hier die Applikation in dem Uhrenkasten vorzunehmen, weil einfach ganz wenig Abwärme entsteht und ich die Anlage für betriebssicher halte. Wenn ihr das nachbauen wollt, tut ihr das natürlich genauso wie ich auch, auf eigene Verantwortung. Ja, hier muss ich natürlich Farbe bekennen. Ich gehe jetzt auch auf die 50 zu und das mit den Augen wird nicht besser. Könnt ihr mal in die Kommentare schreiben, wie das bei euch ist. Zumindest die jetzt auch schon so in meinem Alter sind. Ich bin 47 und bei mir wurde das so mit 45, 44, 45 gefühlt von einem Tag auf den anderen ziemlich schlecht. Ich hatte früher ziemlich gute Augen,
Das ist auch schön, wenn man gute Augen hat. Das macht das Leben eine ganze Ecke leichter. Als ersten Anschluss nehme ich mir hier das 24 Volt Kabel vor, dann nehme ich, oder die Drähte, das rote nehme ich für Plus, 24 Volt Gleichspannung, schwarze ist der COM, also Minus, und ja, der Stecker, der passt eben zu dem Touchpanel, der ist da mit dabei. Hat man jetzt schon mal die Spannungsversorgung. Das nächste, was ich jetzt anbauen muss, das ist hier der Profibus-Stecker. Das ist so von dem Anspruch ungefähr so wie ein Antennenkabel anzuschließen. Also das ist jetzt mit Schirm und kleinen Drähtchen etc. Und wichtig ist jetzt, man muss hier drauf achten, dass man die richtige Seite zum Anschluss nimmt. Da ist hier aber so ein kleines Schaubild drauf. Wie war der Trick? So. Das heißt also, ich muss den hier nehmen. Das heißt, den Kontakt kann ich anschließen. Und hier wird nachher gibt es hier so einen kleinen On-Off-Schalter, ein Abschlusswiderstand eingeschaltet. Das heißt, da ich ja hier eine Busleitung ist normal so vorgesehen, dass es hier reingeht und auf der anderen Seite wieder rausgeht und alle Teilnehmer da irgendwie in Reihe an dem Bus hängen. Weil das hier aber eine Endstelle vom Bus ist, muss ich dann hier einen Abschlusswiderstand triggern und der wird halt hier auf dieser Seite getriggert und hier muss ich dann mit meinen Versorgungsleitungen rein. Das heißt, ganz wichtig, dann hier auf der Seite anzuschließen. So, nachdem der Stecker dran ist, ganz wichtig, den Endwiderstand hier von Off auf On zu machen. Das heißt, der Abschlusswiderstand ist jetzt eingestellt und damit haben wir jetzt hier ein Endkabel. Und wenn ich das nicht mache, beziehungsweise wenn ich den anhabe und mache natürlich jetzt noch ein Buskabel weiter dran, dann ist das Buskabel hier hinter abgeschaltet, und wenn ich es nicht mache, dann kann es natürlich sein, dass ohne den Abschlusswiderstand der Bus nicht richtig funktioniert. So, dann wird es natürlich jetzt Zeit, das Touchpanel mal einzubauen. Für schließe ich als erstes mal den Profibus-Stecker an. So. Dann das Ethernet-Kabel. Ja, wo kommst du rein? Da. Und dann final natürlich noch die Spannungsversorgung. So, bevor ich jetzt weitermachen kann, muss ich hier auf dem Touchpanel eine Netzwerkadresse vergeben und muss das Ganze natürlich auch auf die S7 Transfer Settings einstellen, und zwar auf Profibus. Und da muss ich dann die entsprechende Teilnehmeradresse vergeben. Und da haben wir hier bei dem Touchpanel die Adresse 10. Und dann muss ich noch die Netzwerkadresse vergeben. So, den Adressbereich, den habe ich zuvor in der Applikation festgelegt. Jetzt muss ich den Panel neu starten. Und hoffen, dass er die Adressen übernimmt und dass ich einen Netzwerkzugriff bekomme. So, die Applikation starte ich aus meinem Step 7 5.5 heraus. Da habe ich hier die Applikation für den Müllraum angelegt. Jetzt geht WinCC auf und jetzt versuche ich das Projekt zu transferieren.
Ich habe die Adressierung schon festgelegt. Jetzt gehe ich hier auf die Transfereinstellungen. Da suche ich mir jetzt auch die Ethernet-Adresse 115 raus und mit ein bisschen Glück können wir das Projekt transferieren. So, die neue Applikation wird aufs Touchpanel übertragen. Wenn man das hier über Ethernet macht, dann geht es einigermaßen. Wenn man das über dieses Profi-Netzwerk macht, dann dauert das unter Umständen Ewigkeiten. Und schon ist unser kleiner Steampunk fertig. Also ich habe natürlich noch mal einen schönen passenden, so einen passenden Bildschirm, Startbildschirm für das Touchpanel geschrieben, dass sich das auch gut in der Uhr macht. Die Kommunikation ist hergestellt. Jetzt hat es die Zeit aktualisiert. Hier sieht man die Solarthermieanlage, wie warm das gerade das Wasser oben auf dem Dach ist. Brauchwasser hat aktuell 62 Grad, wurde nur von der Solarthermieanlage geladen, aber das liegt natürlich auch daran, dass es heute wieder schön warm ist. Leistung von der Wasserkraftanlage ist momentan ein bisschen mickrig, ist bei 577 Watt. Pufferspeicher, der große Pufferspeicher ist auf 24 Grad runtergekühlt, habe ja auch keine Heizung an, leite jetzt momentan auch keine Solarthermie in die Heizungsunterstützung. Ich bin froh, wenn der Pufferspeicher ein bisschen kühl ist, den brauche ich jetzt halt noch warm machen. Ich kann natürlich, wenn ich jetzt hier die Uhr aufklappe, nochmal auf die Taste Menü drücken und von hier aus komme ich jetzt in alle möglichen Untermenüs. Das heißt, ich kann mir hier nochmal die aktuellen Temperaturen anschauen von den Geräten. Ich kann aber auch hier auf die Wasserkraftanlage zugreifen, könnte mir hier die Schieber fahren und steuern, kann mir aber auch Pegel- und Leistungsverläufe anschauen. Na gut, ist jetzt nichts gepuffert, dafür muss das Panel erstmal eine Weile laufen, genauso wie bei der Drehzahl etc. Ich kann mir hier Außenbeleuchtungen aufmachen, das heißt, ich kann hier die bestimmten Beleuchtungen ein- und ausmachen. Dann habe ich hier noch weitere, also ich kann hier zum Beispiel auf die Scheune, den Scheunenboden, die Beleuchtung zugreifen und so weiter und so fort. Sehe ich auch gerade, ist eine Alarmmeldung, die blinkt da wild vor sich hin, aber das ist keine tatsächlich echte Alarmmeldung, sondern ich habe nach dem letzten kleinen Hochwasser unseren Wasserradschieber außer Betrieb genommen. Das muss ich aber hier in der Software nochmal implementieren und mal eine kleine. Ich habe einfach den Motorschutzschalter rausgemacht, dass er nicht mehr fahren kann und da ist er jetzt die ganze Zeit am Jammern, dass der Motorschutzschalter geflogen ist. Aber das war Absicht. Naja, generell lässt sich das ganze Menü noch beliebig erweitern. Das heißt also, jedwede Funktion, die mir nochmal so in den Sinn kommt, die kann hier hinzugefügt werden. Kann das natürlich immer am PC dann dementsprechend nochmal umbauen, noch weiter ausbauen. Die Funktionalität von dieser Uhr. Generell soll sie mir eigentlich mit einem Blick eine Gesamtansicht über den Status, den aktuellen Status vom Haus geben. Ich habe diese Uhren an verschiedenen Punkten hier im Haus hängen. Das heißt also so zentrale Bereiche, das wird ja hier Küche und Esszimmer, da möchte ich immer so eine Uhr hängen haben. Und ich möchte, dass sich das auch so ein bisschen ins historische Ambiente einbringt und nicht so als Fremdkörper auffällt. Und ja, bin ich mal so auf die Idee gekommen, das so zu machen.
Den Touchpanel, den habe ich aus dem Rückbau von der Anlage, das ist ja auch schon ein bisschen älter jetzt mittlerweile. Die Uhr, die habe ich bei eBay gekauft, den Kasten, hat irgendwie, keine Ahnung, so um die 70 € gekostet. Ich kaufe natürlich gerne Kasten, wo keine Uhr mehr drin ist, denn so eine Uhr kaputt machen und irgendwie das Uhrwerk ausbauen, für so eine Sache würde ich nicht machen, aber es gibt genügend Uhrenkästen, die heimatlos sind, beziehungsweise auch ohne Uhrwerk, und von daher finde ich das schön, da hat der Kasten nochmal eine Funktion, weil ich finde die Kästen natürlich wunderschön, wie die gearbeitet sind, und so kann man so das Alte mit dem Neuen verbinden. Deswegen habe ich ja auch das Video Steampunk genannt, und ja, ich hoffe, unser kleiner Steampunk hat euch gefallen. Über so ein Touchpanel lassen sich natürlich auch andere Applikationen fahren. Ihr wisst ja, ich habe hier die historische Mühlanlage wieder, ja, zumindest wieder einigermaßen lauffähig gestaltet. Beim letzten Mal habe ich euch gezeigt, wie ich hier den Rüttelschuh, den Einfülltrichter, die Bütte, das Rüttelwerk für die Kornzufuhr zum Mühlstein saniert habe, und wir haben das Ganze Probe laufen lassen. Wenn man das Ganze natürlich jetzt einschalten möchte zu Demo-Zwecken, ich hatte mir überlegt, da könnte man natürlich hier so einen wilden Seilschalter machen, der von der Decke kommt und irgendwo unten an die SPS geht, und die triggert dann den Frequenzumformer an. Denn die Mühle, die ist natürlich jetzt nicht mehr direkt ans Wasserrad gekoppelt, da haben wir ja unsere Stromerzeugung dran, aber die ist an den Planetengetriebe mit einem 5,5 kW Elektromotor und einem Frequenzumformer gekoppelt. Und das kann ich natürlich auch prima über das Touchpanel einschalten. Das heißt, neben der Beleuchtungssteuerung gibt es hier natürlich auch noch Funktionalitäten, die man direkt von hier aus steuern kann. Und ja, da gibt es, wie gesagt, sind der Fantasie da keine Grenzen gesetzt. Aber ist sicherlich nicht was für jedermann. Aber für uns hier passt das gut. Und ich hoffe, unser kleines Video hat euch gefallen. Was ich euch noch zeigen kann, bevor wir jetzt aufhören, sind meine Fußleisten. Dann habt ihr mich ja auch gefragt, Hubi, was willst du für Fußleisten hier anbauen? Und die sind mittlerweile auch gekommen. Das sind meine Fußleisten, die ich hier in den Müllraum verbauen werde. Das nennt sich Berliner Profil, und ja, die werde ich jetzt so nach und nach anbauen. Wahrscheinlich mache ich davon kein Video. Ich schraube die aber zum größten Teil an. Und zwar nicht in die Wand, sondern von oben durch die Leiste in den Boden rein. Da habe ich mir Holzkit besorgt in der Farbe, die auch die Fußleisten haben. Und ich habe mir so lange Dielenschrauben besorgt. Ihr wisst, die bauen sich ihr Loch selbst vor und die fräsen sich auch ihren Kopf ein, ohne dass die Leiste zerbricht. Damit habe ich jetzt ganz gute Erfahrungen gemacht. Ist ein bisschen Frickelei, aber da muss ich jetzt die nächste Zeit noch ein bisschen Arbeit rein investieren. Letzte Woche habe ich draußen die Fassade noch, da habe ich ja noch ein Gerüst dran stehen, das unbedingt weg soll. Da habe ich die Fassade noch gestrichen, alles, die ganzen Sandsteine noch Feldbrandsteine ausgefugt. Hier die Fassade habe ich ja verputzt, hinten die Fassade verputze ich nicht. Und jetzt kann das Gerüst auch weg. Wie gesagt, unser Hermann war da, hat uns Entwürfe für den Flur und für das Treppenhaus gegeben. Deswegen, wenn er wieder einschaltet, nehme ich euch mit. Dann geht es vornehmlich wieder richtig zur Sache, was die Bauerei angeht. Wir müssen Türen zumauern, wir müssen Wände freilegen, wir müssen Putz abhacken und all solche Sachen. Wie gesagt, 14 Jahre sind schon rum hier mit der Sanierung, aber 5 bis 7 Jahre werden wahrscheinlich noch ins Land gehen. Ich wünsche euch eine schöne Zeit und schaut beim nächsten Mal wieder rein. Bis dahin, macht's gut, ciao. Tschüss.